Du hast mir ein tolles Leben versprochen. Das ist es nicht. Selby, du hast ja recht. Ich weiß, aber ich weiß nicht. Gar nichts verstehst du. Nicht mal, als ich dir gesagt habe, dass ich fast verhungert bin, hast du was unternommen. Weiß nicht, ich dachte, dass ich vielleicht... Du nutzt mich einfach immer nur aus. Nein, das stimmt nicht. Und ob das stimmt? Du nutzt mich nur aus. Das stimmt nicht, Selby. Er hat mich geschlagen und vergewaltigt. Er hätte mich umgebracht, wenn ich ihn nicht getötet hätte. Verstehst du das? Ich habe das für uns gemacht. Ich hatte so Angst, dass du weggehst von mir. Du bist alles, was ich hatte. Ich habe Hunger. Willst du auf Pizza? Ja. Scheiße, das Geld ist weg. Wer ist denn so asozial und klaut auf einer Party Geld? Ich habe das Geld genommen. Jemand, Ben will die Kohle jetzt immer schon gleich. Du gibst unser letztes Geld für beschissenes Dope aus. Das ist nicht beschissen. Hier, Reis. Kein Bock mehr. Echt kein Bock mehr auf deinen Schwachsinn. Ich meine, es tut mir leid, ehrlich. Na toll. Dafür kann ich mir jetzt auch nichts kaufen. Ich habe so die Schnauze voll von einem blöden Kifferleben. Immer jetzt nur darum, wann man wohl das lächste Gras kriegt. Das ist echt zum Kotzen. Bis zum Kotzen. Okay. Untertitelung. BR 2018